Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Luwene der ganzen Gabe an Jesus, 8. Tag. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr Jesus Christus, Sohn des Vaters, sende jetzt deinen Geist über die Erde. Lass den Heiligen Geist wohnen in den Herzen aller Völker, damit sie bewahrt bleiben mögen. Vor Verfall, Unheil und Krieg. Möge die Frau aller Völker, die einst Maria war, unsere Fürsprecherin sein. Amen. Betrachtung. Wenn immer du siehst, dass alles sich noch mehr verwickelt, sprich mit geschlossenen Augen der Seele. Jesus, soke du. Und lenke dich ab, denn dein ruheloser Verstand macht es dir schwer, das Übel zu sehen und mir zu vertrauen. Mache es so in allen deinen Bedürfnissen. Macht es alle so und ihr werdet große, fortgesetzte und stille Wunder sehen. Ich werde sorgen, ich versichere es euch. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. Erbarme dich, O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. Gottes. Blicke endlich voll Erbarmen auf die Kinder des Volkes, dass er dem das Auserwählte war. Möge das Blut, das einst auf sie herabgerufen wurde, als Bad der Erlösung und des Lebens auch über sie fließen. Verleihe, O Herr, deine Kirche, Wohlfahrt, Sicherheit und Freiheit. Verleihe allen Völkern Ruhe und Ordnung. Gib, dass von einem Ende der Erde bis zum anderen der gleiche Ruf erschalle. Lob sei dem göttlichen Herzen, durch das uns das Heil gekommen ist. Ihm sei Ruhm und Ehre in Ewigkeit. Amen. Amen. Söhne gebetet zum heiligsten Herzen Jesu. O liebster Jesus, dessen überschwängliche Liebe zu uns Menschen mit so viel Gleichgültigkeit, Nachlässigkeit, Verachtung und Untand begolten wird. Siehe, wir werfen uns hier vor deinem Altar nieder, um die sträfliche Kälte der Menschen und die Unwürden, die sie deinem liebevollsten Herzen allenthalten zufügen, durch einen besonderen Ehrenerweis wiedergutzumachen. Kein Gedanke jedoch, dass auch wir einst zur Zahl dieser Unwürdigen gehörten und durchdrungen von heißem Reueschmerz erflehen wir vor allem deine Barmherzigkeit für uns selber. Wir sind bereit, nicht nur unsere eigenen Sünden durch freiwillige Buße zu sühnen, sondern auch die Sünden jener, die weit vom Wege des Heils abirren, die in Unglauben verstockt, der als ihrem Hirten und Führer nicht folgen wollen. Wir nehmen uns fest vor, alle diese beklagenswerten Vergehen zu sühnen. Insbesondere aber wollen wir gut machen, alle Unehrbarkeit und Unsittlichkeit in Lebensweise und Leidung. Wodurch so viele unschuldige Seelen ins Verderben gezogen werden. Die Entheilung der Sonnen- und Feiertage, die abscheulichen Fluchworte gegen dich und deine Heiligen. Die Beschimpfung deines Stellvertreters und des Priesterstandes. Ferner die Entfeihung des Sakramentes deiner göttlichen Liebe durch Nachlässigkeit oder schändliche Sakrilegien. Endlich die öffentlichen Vergehen der Völker, die sich den Rechten und Lehren der von dir gestifteten Kirche widersetzen. Wo könnten wir doch diese Sünden mit unserem Blut töten? Um indes für die Verletzung deiner göttlichen Ehre einigermaßen Ersatz zu leisten, opfern wir dir jene Genugtuung auf, die du selber einst am Kreuze dem Vater dargebracht hast und noch täglich auf den Altären zu erneuern fortfährst. In Vereinigung mit der Genugtuung deiner jungfräulichen Mutter aller lieben Heiligen und kommen Christgläubigen. Ernstlich geloben wir die Sünden, die wir und andere begangen haben, sowie die Vernachlässigung deiner großen Liebe. So viel an uns liegt, mit dem Beistand deiner Gnade wieder gut zu machen, durch Festigkeit im Glauben, Reinheit im Lebenswandel und vollkommene Beobachtung der Gebote des Evangeliums. Besonders des Gebotes der Liebe Auch wollen wir uns nach Kräften bemühen, weitere Beleidigungen gegen dich zu verhindern und möglichst viele Menschen zu deiner Nachfolge zu bewegen. Wir bitten dich, o Gütigster Jesus, du wollest durch die Fürsprache der allerseligsten Jungfrau Maria, unsere Wiederherstellerin, dieses freie Angebot unseres Ehrenersatzes, wohlgefällig aufnehmen und uns durch die große Gnade der Beharrlichkeit in der treuen Hingabe an deinen Dienst bewahren. Bis wir endlich alle zu jenem Vaterlande gelangen, wo du mit dem Vater und dem Heiligen Geist lebst und herrschest, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.